Aufpassa! Da haben wir etwas anderes für euch. Ich weiß gar nicht, was ich machen muss. Jetzt muss man gerade das Kästchen nicht abschmieren, bitte. Das stelle ich mir gerade blöd an, irgendwie. Ups. Ah, genau, sorry. Ja, okay. Genau, sehr schön. Nicht nachlassen! Kann ich mir noch. Gut, schade. Auch nicht genutzt. Erwischt! Warum fällt er nicht um? Ja, shit. Nein, was machen wir denn? Nein, Kollege. Die Trophäe ist hin, Ausgestoßene. Du brauchst wohl eine neue. Hey, hey, hey. Gut. Und nochmal. Schneller, na los! Ich muss sie einholen. Muss ich was? Ah. Ich muss gar nicht mehr da machen, sorry. Gar nicht gecheckt. So blöd. Ich muss sie einholen. Ganz ruhig. Bringt es einfach zu Ende. Alle bis auf eine. Kommt die Ausgestoßene? Sie war hinter mir. Sie sah stärker aus. Du bist die Letzte. Kannst von hier aus auch laufen. Bast wird gewinnen oder Vala. Du wirst zur Kriegerin, wenn du zum Ziel gelangst. Dort sind zwei gestorben. Er fällt auseinander. Besser Letzte sein, als zu sterben. Ja, nein. Ho, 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 ho! Bei der Urmutter ist sie irre? Sie bringt sich noch um! Nein, was? Was? Oh, es wird nicht leichter! Du bist verrückt, wenn du da lang gehst! Ich sehe nicht! Wow. Und Vala ist direkt dahinter. Tja. Jetzt mach schon! Schneller! Nicht nachlassen! Oh, ich muss weitermachen! Die Ausgestoßene! Im alten Pfad? Ist sie irre? Gut, ich hol auf. Ja, die Ausgestoßene holt aus! Wie ist sie darauf gekommen? Oh, jetzt mach schon, Beeilung, weiter so! So cool, wir sind so cool. Wir sind einfach super. Warum säckeln Mädchen? Ich habe mein Leben lang dafür trainiert. Sie hatten einen Stamm, aber ich hatte die Wildnis. Nein! Präzision. Shit! Hm, das ist blöd gegangen. Los, jetzt, komm jetzt, du schaffst es! Sie werden mich nicht schlagen. Nein, was macht sie denn? Ich habe doch gedrückt. Sag ich. Na, no. Los, jetzt, jetzt einfach anschnallen, gell? Sie werden mich nicht schlagen. Los, jetzt, komm jetzt, du schaffst es. Was ist denn? Wieso machst du das nicht? Ja, aber... Hey, hallo. Was ist los? Ich vermute, dass ich den falschen Knopf habe gedrückt. No, okay. Ich glaube ja, es ist nicht X, sondern es ist... Ich habe mein Leben lang dafür trainiert. Dreieckli gegen oben noch. Sie hatten einen Stamm, aber ich hatte die Wildnis. Präzision, nicht genug. Los, sei perfekt. Na jetzt, ja. Los, jetzt, komm jetzt, du schaffst es. Sie werden mich nicht schlagen. Los, jetzt, nein, komm, es jetzt, ist... du schaffst es. Was ist denn? Nein, nein, der dreht durch. Was ist los? Aha, ich bin zu wenig weit rübergekumpelt. Okay, excuse. Tja. Das war kein Sieg! Sie hat geschummelt! Eine Ausgestoßene gewinnt die Erprobung? Niemals! Denn sie ist jetzt eine Kriegerin. Du hast erlegt. Doch es ist Aloy, einst ausgestoßen, jetzt Kriegerin, die gesiegt hat. Hallo? Haltet sie fest, bis die anderen da sind. Wir müssen hier weg. Das ist der Ausweg. Aber nicht, wenn sie auf uns schießen. Tote können nicht schießen. Lenk sie ab. Ich finde einen Weg. Bast! Bast! Machst du mit? Bin dabei! Dann mal los! Jetzt! Erledigt sie! Es sind zu viele! Wir haben keine Chance! Wir schaffen das nicht! Vernichtet die Schänder! Eindringlinge! Sie sind zu stark! Wir können sie nicht ab... Nee. Erledigt sie! Schnell! Lauft rüber zum Seil! Tötet sie alle! Keine Zeugen, keine Überlebenden! Bleibt zusammen. Oh nein, da sind noch mehr! Da kommen noch mehr! Wie viele sind das? Ja, aber hey! Wie kann man sich denn gegen die schützen? Check ich. Oh nein, da sind noch... Ich bin gar nicht hier. Es sind zu viele! Wir schaffen das nicht! Urmutter, hilf uns! Vernichtet die Eindringlinge! Vernichtet die Schänder! Sie sind zu stark! Wir können sie nicht aufhalten! Was hast du denn noch? Vernichtet die Schänder! Es sind zu viele! Wir haben keine Chance! Jetzt runter, solange es noch geht. Oh. Komm zurück! Vala! Nein! Der Rotschopf stirbt jetzt! Alle! Vorwärts! Schnüffelt hier immer noch rum. Bei der Sonne! Schön. Oh, der ist noch gar nicht da. Der Schatten wird... Hab sie! Hey, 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 hey! Ich muss nicht. Distanz ist King. So, super. Alles. Die Musik ist auch hure geil, aber ein bisschen laut. Kann ich im Fall lassen, hey. Wo bist du? Die Nacht bricht an. Ja. Ist jetzt gut da? Ja, ist jetzt das gut? Sehr nützlich. Ja, gell? Das Zeug einsammeln da. Ich bin vom Schneematsch schon total durchnässt. Ja, es ist kalt also. Das ist ja, du kannst schnell dort rauf schauen wegen laut. Das ist sicher laut oben von diesen Gegeln da. Kann nie zu gut vorbereitet sein. Ist da noch einer übrig? Ah, okay. Absolut kein Platz dafür. So. Was ist es gegangen da? Ah, da rauf. Ah, plündern dann, genau. Aha. Du Grusiger, lass mich sein. So gut. Aber jetzt stirbt er dann vielleicht, das ist nicht gut. Ich hab's genau gewusst. Verbrenne alles. Das zu deiner Aufgabe. Wie du befiehlst. Aloy! Aloy! Überlebe! Ja, ist das doch genug hoch? Sie stirbt. Dass sie dort ist, ist Blasphemie! Sie muss zu ihrer Mutter. Aloy, es tut mir leid. Kehr dein Gesicht zur Sonne. Nein, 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 nein. Ich muss hier irgendwie raus. Ich brauche den Fokus. Nein. Rost hat mich gerettet. Er muss mich gefunden haben, bevor der Blutverlust zu groß war. Aber warum ist niemand hier? Wo bin ich?